gerade in der heutigen Zeit wird ja bei vielen die Zündschnur immer kürzer, zack, zack, zack. Und dann ist natürlich entscheidend wichtig, dass jedes Unternehmen an dem Kapital arbeitet, was da ist, nämlich an dem Humankapital, also an den eigenen Mitarbeitern. Und da kann man natürlich viel rausholen. Und bevor ich jetzt großes Recruiting mache und neue Leute suche, sollte ich mich vielleicht um die Leute kümmern, die schon da sind und einfach durch Schlafoptimierung auch die Performance im gesamten Unternehmen steigern.